Hallo und herzlich willkommen beim German Podcast. Ich bin Sophia. Kennst du das? Du wirst gentlich alle. Aber sobald du den Mund aufmachst, klingen den Satz irgendwie extrem kurz und abstrakt? Keine Sorge, je know das setzen wir retemps. Auf dem Niveau Deutsch B1 B2 ist völlig normal, dass man nach den richtigen Worten sucht, gedanken elegans überknüpfen. Et schon wir an, wie wir mit wichtigen Konnektoren den Satz auf ein neues Level bringen. Wir machen das ganz praxisnah, denn Deutsch lernen mit Dialogen funktionieren fak am besten. Egal, ob du gerade mitten im Lernen Deutsch B1 Text oder den Sprint B2 schaffen willst. Diese Episoden sind genau für dich gemacht. Wir nutzen das Prinzip Deutsch lernen mit Dialogen B1 und B2, Alltagssituationen lebendig nachzusprechen. Spate machen wir ochen Rand Shadowing Deutsch, du hörst mir also einfach und sprichst mir direkt nach. Lass an den Satz flüchtige machen, los geht's. Ich bin Marco. Et springen wir direkt ins Kaltwasser. Dai Café Küche im Büro. Ihr kennt das Saal. Man steht da, der Kaffee läuft, und plötzlich kommt der Kollege rein. Jetzt bloß kein Penli schwegen. Geno ihr sagt sich, ob wir den Sprint von Deutsch B1 B2 geschafft haben. Kurze Satz wie das Wetter ist gut, Rechant auf B2 einfach nicht mehr. Wir wollen glanzen, gedanken verknüpfen und sympathisch wirken. Der beste Weg dorthin ist Deutsch lernen mit Dialogen. Deswegen gehen wir heute durch eine typische Alltagssituation, die jeder von kennt. Egal, ob ihr noch beim Lernen Deutsch B1 seid oder B2 Level festigen wollt. Dies Satz bringen sich sofort weiter. Wir nutzen dafür Deutsch lernen mit Dialogen B1 und B2, die Struktur direkt im Kopf verankern. Achte auf die Konnektoren wie obwohl, deshalb oder weder, noch. Sie machen Sprache melodisch und flüssig. Wir starten jetzt mit unsere Shadowing Deutsch Session. Ich spreche einen Satz, lassen kurz Pause und ihr sprecht ihn mir direkt laut nach. Ich wiederhole den Satz direkt noch einmal für euch, damit sich der Klang perfekt setzt. Ganz intuitiv, ganz undrück. Lasst direkt mit den 30 wichtigsten Sätzen für euren Büro-Smalltalk loslegen. Guten Morgen. Hast du am Wochenende das tolle genossen? Guten Morgen. Hast du am Wochenende das tolle genossen? Ich wollte gentlich in den Park gehen, obwohl am Sonntag ziemlich stark geregnet. Ich wollte gentlich in den Park gehen, obwohl am Sonntag ziemlich stark geregnet. Stattdessen bin ich den ganzen Tag gemütlich zu Hause geblieben. Stattdessen bin ich den ganzen Tag gemütlich zu Hause geblieben. Der Kaffee hier schmeckt wirklich hervorragend. Findest du nicht auch? Der Kaffee hier schmeckt wirklich hervorragend. Findest du nicht auch? Ich trinke morgen meistens Essen, damit ich im Büro überhaupt richtig wasch werde. Ich trinke morgen meistens Essen, damit ich im Büro überhaupt richtig wasch werde. Weißt du zufällig, ob die Kaffeemaschine gestern von der IT-Abteilung repariert wurde? Weißt du zufällig, ob die Kaffeemaschine gestern von der IT-Abteilung repariert wurde? Sie war nämlich die ganz letzte Woche kaputt, sodass wir altikoschen müssten. Sie war nämlich die ganz letzte Woche kaputt, sodass wir altikoschen müssten. Hast du gentlich changeur, wer deine Projektleitung übernimmt? Hast du gentlich changeur, wer deine Projektleitung übernimmt? Herr Müller hat mir erzählt, dass extern Kollegendeistel bekommt. Herr Müller hat mir erzählt, dass extern Kollegendeistel bekommt.
Ich bin wirklich sehr gespannt, wie sich die Zusammenarbeit in der Zukunft entwickeln wird. Ich bin wirklich sehr gespannt, wie sich die Zusammenarbeit in der Zukunft entwickeln wird. Je schneller wird das ne Projekt enfant desto BCIST et für un Serge Team. Je schneller wird das ne Projekt enfant desto BCIST et für un Serge Team. Das Meeting heute Nachmittag wird übrigens verschoben, weil der Chef im Stau steht. Das Meeting heute Nachmittag wird übrigens verschoben, weil der Chef im Stau steht. NRC par un das jetzt Zeit, an der RC müssen wir die Präsentation trotzdem fertig machen. NRC par un das jetzt Zeit, an der RC müssen wir die Präsentation trotzdem fertig machen. Ich schlage vor, dass wir ein Kurs vor dem Mittagessen noch einmal Kurs abstimmen. Ich schlage vor, dass wir ein Kurs vor dem Mittagessen noch einmal Kurs abstimmen. Entweder wir gehen heute in die Kantine oder wir bestellen ein gemeinsamen Pizza. Entweder wir gehen heute in die Kantine oder wir bestellen ein gemeinsamen Pizza. Ich habe heute extrem viel Lutin, weshalb ich ein richtig Postbrosch. Ich habe heute extrem viel Lutin, weshalb ich ein richtig Postbrosch. Hast du gestern abends ufalig och die wichtig E-Mail von der Personalabteilung gelesen? Hast du gestern abends ufalig och die wichtig E-Mail von der Personalabteilung gelesen? EGUM die neuen Arbeitszeiten, die haben nächsten Monat für ein gelten sollen. EGUM die neuen Arbeitszeiten, die haben nächsten Monat für ein gelten sollen. Ich fand die anderen eigentlich ganz gut. Da wir dadurch viel flexibler im Homeoffice sind. Ich fand die anderen eigentlich ganz gut. Da wir dadurch viel flexibler im Homeoffice sind. Man kann sich die Zeit beseentelen, vorausgesetzt, dass die Kernarbeitszeit enthalten wird. Man kann sich die Zeit beseentelen, vorausgesetzt, dass die Kernarbeitszeit enthalten wird. Weißt du, ob wir für das morgige Seminar noch irgendwelche Unterlagen vorbereiten müssen? Weißt du, ob wir für das morgige Seminar noch irgendwelche Unterlagen vorbereiten müssen? Ich habe bisher weder eine Einladung noch ein Skript per Mail erhalten. Ich habe bisher weder eine Einladung noch ein Skript per Mail erhalten. Falls du die Dokument hast, könntest du sie mir bitte kurz weiterleiten? Falls du die Dokument hast, könntest du sie mir bitte kurz weiterleiten? Das wäre wirklich ein riesig Hilfe, damit ich mich heute Abend noch kurz einlösen kann. Das wäre wirklich ein riesig Hilfe, damit ich mich heute Abend noch kurz einlösen kann. Sag mal, geste du 10 Jarim Sommet et gentlich wieder nach Italien in den Urlo? Sag mal, geste du 10 Jarim Sommet et gentlich wieder nach Italien in den Urlo? Ich würde gern verreisen, wangen men Freunden liebesu ausspannen möcht. Ich würde gern verreisen, wangen men Freunden liebesu ausspannen möcht. Am en fin den wir bestimmt en Kompromiss, so wie je des jar. Am en fin den wir bestimmt en Kompromiss, so wie je des jar. Ich muss jetzt lede wieder en meinen Schreibtisch zurück, da mein Telefon uninterbrochen klingelt. Ich muss jetzt lede wieder en meinen Schreibtisch zurück, da mein Telefon uninterbrochen klingelt. War recht schön, dich in der Küche treffen und Kurs quatschen. War recht schön, dich in der Küche treffen und Kurs quatschen. Wir sehen dans Patei Meeting und arbeiten weiter unsere gemeinsamen Präsentation. Wir sehen dans Patei Meeting und arbeiten weiter unsere gemeinsamen Präsentation. Das war un sehr Büro Smalltalk. Wenn euch dies Episode vom German Podcast gefallen hat, dann lasst ein Like da und teilt das Video mit euren Freunden, da ihr Gerard Deutsch lernen. Schreibt mir super gern in die Kommentare.
Waswir in den nächsten Lektionen noch inkonan, dies Ubingen furech noch nützliche und effektive Umachen. Feedback ist unglaublich wichtig und hilft unsere Community, jeden Tag ein Stück weiter zu wachsen. Widmen wir einem absolutant ingenier des Deutschen Alltag, dem Arge mit dem Vermiete. Ihr kennt das bestimmt, wenn da Jesung im Winter streckt oder plötzlich ein Wasserschaden an der Decke auftaucht. In solchen Momenten merkt man schnell, dass die Standardsätze aus dem Lehrbuch nicht mehr ausreichen und man den Sprung von Deutsch B1 B2 wirklich in der Praxis braucht. Genau deshalb ist Deutsch lernen mit Dialogen die beste Methode, sich auf solch stressigen Situationen vorzubereiten. Es geht nicht nur darum, Grammatikregeln auswendig zu lernen, sondern im richtigen Moment schlagfertig, höflich und bestimmt zu argumentieren. Egal, ob ihr noch im Prozess von Lernen Deutsch B1 seid oder B2 Niveau festigen wollt. Wir sehen euch, wir erfordern mit den passenden Konnektoren intermoer, und une höfliche Wirken. Guten Tag Herr Wagner, ich rufe, wie da Jesung in meine Wohnung seit gestern Abend komplett kalt ist. Guten Tag Herr Wagner, ich rufe, wie da Jesung in meine Wohnung seit gestern Abend komplett kalt ist. Ist draußen unglaublich kalt, sodass die Temperatur in meinem Wohnzimmer mittlerweile 15 Grad gesunken ist. Ist draußen unglaublich kalt, sodass die Temperatur in meinem Wohnzimmer mittlerweile 15 Grad gesunken ist. Ich habe versucht, das Thermostat wohl aufzudrehen, aber es sich leider überhaupt nicht an meinem Körper. Ich habe versucht, das Thermostat wohl aufzudrehen, aber es sich leider überhaupt nicht an meinem Körper. Da ich im Homeoffice arbeite, kann ich unter diesen Umständen unmöglich den ganzen Tag am Schreibtisch sitzen. Da ich im Homeoffice arbeite, kann ich unter diesen Umständen unmöglich den ganzen Tag am Schreibtisch sitzen. Könnten Sie bitte einen Handwerker vorbeschicken, der sich das Problem vorwärts anschaut? Könnten Sie bitte einen Handwerker vorbeschicken, der sich das Problem vorwärts anschaut? Werte ich, dass die Handwerker momentan viel Hütten haben, andererseits ist dies ein absoluter Notfall. Werte ich, dass die Handwerker momentan viel Hütten haben, andererseits ist dies ein absoluter Notfall. Trotzdem erwarte ich eine Rückmeldung von Ihnen, da ich nicht das ganz Wochenende frieren möchte. Trotzdem erwarte ich eine Rückmeldung von Ihnen, da ich nicht das ganz Wochenende frieren möchte. Darüber hinaus meldet es eine Wasch der Rouen im Badzimmer, obwohl ich die Wohnung täglich mehrmals gründlich lüfte. Darüber hinaus meldet es eine Wasch der Rouen im Badzimmer, obwohl ich die Wohnung täglich mehrmals gründlich lüfte. Ich bin der Meinung, dass die Feuchtigkeit durch einen unentdeckten Rohrbruch in der Rouen verursacht wird. Ich bin der Meinung, dass die Feuchtigkeit durch einen unentdeckten Rohrbruch in der Rouen verursacht wird. Falls der Schaden nicht bald behoben wird, sehe ich mich gezwungen, die monatliche Mietensprechung zu mindern. Falls der Schaden nicht bald behoben wird, sehe ich mich gezwungen, die monatliche Mietensprechung zu mindern. Ich habe Ihnen gestern ein detailliert E-Mail mit Foto von den betroffenen Stellen geschickt. Ich habe Ihnen gestern ein detailliert E-Mail mit Foto von den betroffenen Stellen geschickt. Je lange wir mit der Reparatur der Wand warten, desto größer wird der Schaden am Gebäude. Je lange wir mit der Reparatur der Wand warten, desto größer wird der Schaden am Gebäude. Ich bitte Sie daher höflich, mir den Eingang meines Landes schriftlich per E-Mail zu bestätigen. Ich bitte Sie daher höflich, mir den Eingang meines Landes schriftlich per E-Mail zu bestätigen. Mein Nachbar hat mir erzählt,
dass ein Gesonton aus Problem mit den Alten wasser les ingengibles. Mein Nachbarat mir erzählt, dass ein Gesonton aus Problem mit den Alten wasser les ingengibles. Entweder wir finden jetzt den schnell Lösung oder ich muss mich an den Mieterschutz wenden. Entweder wir finden jetzt den schnell Lösung oder ich muss mich an den Mieterschutz wenden. Ich soll mein Mietime pünktlich, weshalb ich en Mangelfreiwohnung erwarten kann. Ich soll mein Mietime pünktlich, weshalb ich en Mangelfreiwohnung erwarten kann. Wann no kan der Techniker morgens mir kommen, dei les agents im Bad überprüfen? Wann no kan der Techniker morgens mir kommen, dei les agents im Bad überprüfen? Ich müsste mir dafür extra freuen, vorausgesetzt, dass sie mir rechtzeitig Bescheid geben. Ich müsste mir dafür extra freuen, vorausgesetzt, dass sie mir rechtzeitig Bescheid geben. Ich habe bisher weder en schriftlich Bestätigung noch einen konkreten Terminvorschlag von Ihnen erhalten. Ich habe bisher weder en schriftlich Bestätigung noch einen konkreten Terminvorschlag von Ihnen erhalten. War wirklich sehr freundlich, wenn Sie die Angelegenheit mit Ihrer Priorität behandeln könnten. War wirklich sehr freundlich, wenn Sie die Angelegenheit mit Ihrer Priorität behandeln könnten. Das Schloss an der Ostür klemmt übrigens hoch, sodass man die Tür kaum noch abschließen kann. Das Schloss an der Ostür klemmt übrigens hoch, sodass man die Tür kaum noch abschließen kann. Das stellt ein erheblich Sicherheitsrisiko für alle Bewohner dar, da hier im leben. Das stellt ein erheblich Sicherheitsrisiko für alle Bewohner dar, da hier im leben. Ich habe den Hausmeister schon letzte Woche informiert, wann diese sich bei euch nicht darum gekümmert. Ich habe den Hausmeister schon letzte Woche informiert, wann diese sich bei euch nicht darum gekümmert. Folglich müssen wir eine professionelle Firma beauftragen, damit der Mangel endlich behoben wird. Folglich müssen wir eine professionelle Firma beauftragen, damit der Mangel endlich behoben wird. Bitte lassen mir mi, wer die Kosten für den Notreparaturdienst am Wochenend übernimmt. Bitte lassen mir mi, wer die Kosten für den Notreparaturdienst am Wochenend übernimmt. Ich bin gern bereit kooperieren, solange die Kommunikation transparent und ehrlich bleibt. Ich bin gern bereit kooperieren, solange die Kommunikation transparent und ehrlich bleibt. Nachdem die Reparatur abgeschlossen ist, sollten wir die Nebenkostenabrechnung noch einmal genau prüfen. Nachdem die Reparatur abgeschlossen ist, sollten wir die Nebenkostenabrechnung noch einmal genau prüfen. Ich bedanke mich im Voraus für Ihr Verständnis und Ihre schnelle Unterstützung in dieser schwierigen Situation. Ich bedanke mich im Voraus für Ihr Verständnis und Ihre schnelle Unterstützung in dieser schwierigen Situation. Rufen Sie mich bitte direkt auf meinem Mobiltelefon an, sobald Sie ein Termin für mich haben. Rufen Sie mich bitte direkt auf meinem Mobiltelefon an, sobald Sie ein Termin für mich haben. Ich hoffe sehr auf ein baldig Klaren des Problems, damit wir weiteren Arge vermeiden können. Ich hoffe sehr auf ein baldig Klaren des Problems, damit wir weiteren Arge vermeiden können. Et widmen wir ein Thema, das Wolgeder von fürchte, besonde in en Efremsprach. Demarst besuchunt der Termavergab. Wenn mani mortesimer sitzt und dai schmerzen geno beschreben mus, reicht en fach Vokabular oft nicht mehr aus. Hier merken wir sofort, wie wichtig der Übergang von Deutsch B1 B2 ist, Missverständnis BEI der Diagnose komplett übermeden. Geno aus diesem Grain ist Deutsch lernen mit Dialogen so unglaublich effektiv für den Alltag. Man lernt die typischen Strukturen nicht nur theoretisch, sondern berät sich mental auf das echte Gespräch an der Rezeption oder im Behandlungssimevor.
Égal, OB ihr noch mitten im Lernen Deutsch B1 oder B2, Kenntnis Verfenernwolt. Die passenden Konnektoren elfen d'abeille, symptômes etlich genoux jordnan unter en ligen, prasis of den pinct ubringent. Gutantag. Ich de gern enan band l'extermin vrimbaran, daich set dreit agent stark rückenschmerzenab. Gutantag. Ich de gern enan band l'extermin vrimbaran, daich set dreit agent stark rückenschmerzenab. Könnte ich eventuell morgen fruvorbekommen, oder sind al termin in ihrer Praxis bere komplett aus Gebücht? Könnte ich eventuell morgen fruvorbekommen, oder sind al termin in ihrer Praxis bere komplett aus Gebücht? Ich bin berufstätig, weshalb mir ein Termin am an Nachmittag oder frühen abendlich lieber. Ich bin berufstätig, weshalb mir ein Termin am an Nachmittag oder frühen abendlich lieber. Die Schmerzen sind unerträglich geworden, sodass ich mich kaum noch auf meine Arbeit konzentrieren kann. Die Schmerzen sind unerträglich geworden, sodass ich mich kaum noch auf meine Arbeit konzentrieren kann. Obwohl ich gestern ein Schmerztablett genommen habe, hat sich mein Zustand überhaupt nicht verbessert. Obwohl ich gestern ein Schmerztablett genommen habe, hat sich mein Zustand überhaupt nicht verbessert. Gutantag, Herr Doktor. Die Beschwerden trotzdem mesten auf, wenn ich lange Zeit am Schreibtisch sitze. Gutantag, Herr Doktor. Die Beschwerden trotzdem mesten auf, wenn ich lange Zeit am Schreibtisch sitze. Der Schmerz sieht vom entran Rücken bis in die Beine, woingen mein Nacken sich völlig normal anfühlt. Der Schmerz sieht vom entran Rücken bis in die Beine, woingen mein Nacken sich völlig normal anfühlt. Muss ich vor der Blutabnahme morgen früh nüchtern bleiben oder darf ich in Klinik essen? Muss ich vor der Blutabnahme morgen früh nüchtern bleiben oder darf ich in Klinik essen? Ich nehme die Medikament Rogelmassigein, so ich mir beim letzten Besuch verordnet haben. Ich nehme die Medikament Rogelmassigein, so ich mir beim letzten Besuch verordnet haben. Falls die Symptome nach einer Woche nicht verschwinden, sollte ich mich dann noch einmal bei Ihnen melden. Falls die Symptome nach einer Woche nicht verschwinden, sollte ich mich dann noch einmal bei Ihnen melden. Könnten Sie mir bitte eine Arbeitsunfähigkeitsbescheinigung für meinen Arbeitgeber für die nächsten 3 Tage ausstellen? Könnten Sie mir bitte eine Arbeitsunfähigkeitsbescheinigung für meinen Arbeitgeber für die nächsten 3 Tage ausstellen? Ich warte nun schon seit über ein instant die Mortesimer, obwohl ich einen festen Termin vereinbart. Ich warte nun schon seit über ein instant die Mortesimer, obwohl ich einen festen Termin vereinbart. Da ich meine Krankenkassenkarte zu Hause vergessen habe, werde ich sie non morgen direkt per mail nachreichen. Da ich meine Krankenkassenkarte zu Hause vergessen habe, werde ich sie non morgen direkt per mail nachreichen. Je regelmäßige ich die physiotherapeutischen Übungen mache, desto schneller werden die Verspannungen im Körper verschwinden. Je regelmäßige ich die physiotherapeutischen Übungen mache, desto schneller werden die Verspannungen im Körper verschwinden. Der Arzt hat mir dringend geraten, mich körperlich schonen, bis die Laborwert ungültig vorliegen. Der Arzt hat mir dringend geraten, mich körperlich schonen, bis die Laborwert ungültig vorliegen. Entweder ich mache jetzt einen Kurspause oder ich riskiere, dass die Schmerzen noch schlimmer werden. Entweder ich mache jetzt einen Kurspause oder ich riskiere, dass die Schmerzen noch schlimmer werden. Nachdem ich die Praxis verlassen hat, fiel mir ein, dass ich noch kein Rezept für die Apotheke brauche. Nachdem ich die Praxis verlassen hat, fiel mir ein, dass ich noch kein Rezept für die Apotheke brauche. Ich bin privatversicher, weshalb die Abrechnung der Behandlungskosten direkt über mein Versicherer läuft. Ich bin privatversicher,
Weshalb die Abrechnung der Behandlungskosten direkt übermen versichern. Vorausgesetzt, dass ich mein System einmoschnand verschlechter, werde ich den ärztlichen Notdienst anrufen müssen. Vorausgesetzt, dass ich mein System einmoschnand verschlechter, werde ich den ärztlichen Notdienst anrufen müssen. Ich bedanke mich ganz herzlich für die freundliche Beratung und die schnell Hilfe in Ihrer Praxis. Ich bedanke mich ganz herzlich für die freundliche Beratung und die schnell Hilfe in Ihrer Praxis. Heute widmen wir uns der Königsdisziplin im Alltag, Diskussionen und der eigenen Meinung. Egal ob beim Kaffeeklatsch in der WG-Küche oder im hitzigen Meeting im Büro, wer differenziert mitreden will, stößt mit einfachen Hauptsätzen schnell an seine Grenzen. Auf dem Niveau Deutsch B1, B2 ist es die größte Herausforderung, nicht nur zuzustimmen, sondern Gegenargumente elegant und schlagfertig zu entkräften. Genau deshalb ist Deutschlernen mit Dialogen so unglaublich wichtig, um ein echtes Gefühl für die Diskussionskultur zu bekommen. Es geht nicht darum, Recht zu haben, sondern Argumente logisch und flüssig miteinander zu verbinden. Wenn ihr noch im Prozess von Lernen Deutsch B1 seid oder den Übergang zu B2 festigen wollt, braucht ihr komplexe Konnektoren wie zwar, aber, folglich oder angenommen, dasselbe. Sie zeigen eurem Gegenüber, dass ihr die Nuancen der Sprache beherrscht. Wir starten deshalb jetzt eine intensive Übungseinheit für Deutschlernen mit Dialogen B1 und B2, die euch perfekt auf die nächste Debatte vorbereitet. Per Shadowing Deutsch trainieren wir jetzt 20 starke Sätze für eure Meinungsäußerung. Ich spreche jeden Satz einmal in Ruhe vor, lasse eine Pause für euch zum lauten Nachsprechen und wiederhole ihn direkt ein zweites Mal, damit sich die Struktur tief einprägt. Lasst uns direkt loslegen. Ich bin der festen Überzeugung, dass wir die flexiblen Arbeitszeiten im Team unbedingt beibehalten sollten. Ich bin der festen Überzeugung, dass wir die flexiblen Arbeitszeiten im Team unbedingt beibehalten sollten. Das klingt zwar im ersten Moment logisch, aber wir müssen auch die potenziellen Nachteile für die Kundenbetreuung berücksichtigen. Das klingt zwar im ersten Moment logisch, aber wir müssen auch die potenziellen Nachteile für die Kundenbetreuung berücksichtigen. Meiner Meinung nach sollten wir dieses komplexe Thema erst dann entscheiden, wenn alle Fakten auf dem Tisch liegen. Meiner Meinung nach sollten wir dieses komplexe Thema erst dann entscheiden, wenn alle Fakten auf dem Tisch liegen. Einerseits verstehe ich deine Bedenken vollkommen, andererseits sehe ich im Moment keine bessere Alternative zu diesem Vorschlag. Einerseits verstehe ich deine Bedenken vollkommen, andererseits sehe ich im Moment keine bessere Alternative zu diesem Vorschlag. Angenommen, dass wir das Projekt verschieben, welche finanziellen Konsequenzen hätte das eigentlich für unser Budget? Angenommen, dass wir das Projekt verschieben, welche finanziellen Konsequenzen hätte das eigentlich für unser Budget? Ich stimme dir in diesem Punkt absolut zu, da die Effizienz unserer Arbeit dadurch deutlich gesteigert wird. Ich stimme dir in diesem Punkt absolut zu, da die Effizienz unserer Arbeit dadurch deutlich gesteigert wird. Das ist zwar ein interessantes Argument, aber es entspricht leider nicht ganz der Realität in unserem Arbeitsalltag. Das ist zwar ein interessantes Argument, aber es entspricht leider nicht ganz der Realität in unserem Arbeitsalltag. Wir haben die Zielvorgaben im letzten Quartal verfehlt, folglich müssen wir unsere Strategie jetzt grundlegend anpassen. Wir haben die Zielvorgaben im letzten Quartal verfehlt, folglich müssen wir unsere Strategie jetzt grundlegend anpassen.
Aus meiner Sicht spricht überhaupt nichts dagegen, den neuen Vorschlag der Marketingabteilung einfach mal testweise auszuprobieren. Aus meiner Sicht spricht überhaupt nichts dagegen, den neuen Vorschlag der Marketingabteilung einfach mal testweise auszuprobieren. Ich bezweifle stark, dass wir diese anspruchsvolle Aufgabe ohne die Unterstützung von externen Experten rechtzeitig lösen können. Ich bezweifle stark, dass wir diese anspruchsvolle Aufgabe ohne die Unterstützung von externen Experten rechtzeitig lösen können. Es ist absolut notwendig, dass wir eine gemeinsame Lösung finden, anstatt uns ständig gegenseitig zu kritisieren. Es ist absolut notwendig, dass wir eine gemeinsame Lösung finden, anstatt uns ständig gegenseitig zu kritisieren. Je intensiver wir über die verschiedenen Optionen diskutieren, desto klarer wird die beste Entscheidung für uns alle. Je intensiver wir über die verschiedenen Optionen diskutieren, desto klarer wird die beste Entscheidung für uns alle. Diesen Einwand kann ich gut nachvollziehen, obwohl die Daten aus der Umfrage eine völlig andere Sprache sprechen. Diesen Einwand kann ich gut nachvollziehen, obwohl die Daten aus der Umfrage eine völlig andere Sprache sprechen. Entweder wir investieren jetzt konsequent in die neue Software oder wir verlieren langfristig den Anschluss an die Konkurrenz. Entweder wir investieren jetzt konsequent in die neue Software oder wir verlieren langfristig den Anschluss an die Konkurrenz. Ich würde gerne noch hinzufügen, dass die Zufriedenheit unserer Mitarbeiter für den Gesamterfolg entscheidend ist. Ich würde gerne noch hinzufügen, dass die Zufriedenheit unserer Mitarbeiter für den Gesamterfolg entscheidend ist. Selbst wenn wir Überstunden machen, werden wir diesen extrem knappen Abgabetermin unmöglich einhalten können. Selbst wenn wir Überstunden machen, werden wir diesen extrem knappen Abgabetermin unmöglich einhalten können. Das sehe ich ganz anders, da die Kosten für diese Maßnahme den Nutzen bei weitem übersteigen würden. Das sehe ich ganz anders, da die Kosten für diese Maßnahme den Nutzen bei weitem übersteigen würden. Vorausgesetzt, dass der Chef unserer Argumentation zustimmt, können wir ab nächster Woche mit der Umsetzung beginnen. Vorausgesetzt, dass der Chef unserer Argumentation zustimmt, können wir ab nächster Woche mit der Umsetzung beginnen. Man darf nicht vergessen, dass eine transparente Kommunikation die Basis für jedes erfolgreiche Projekt ist. Man darf nicht vergessen, dass eine transparente Kommunikation die Basis für jedes erfolgreiche Projekt ist. Ich schlage vor, dass wir die Diskussion an dieser Stelle beenden und morgen frisch abstimmen. Ich schlage vor, dass wir die Diskussion an dieser Stelle beenden und morgen frisch abstimmen. Wenn wir nach der Arbeit bei einem kühlen Getränk zusammensitzen und von unserem verrückten Tag erzählen, wollen wir nicht wie ein Roboter klingen. Auf dem Niveau Deutsch B1 B2 ist es die Kunst, eine Geschichte lebendig und spannend zu erzählen, ohne dass einem nach der Hälfte des Satzes die Puste ausgeht. Genau hier hilft uns Deutschlernen mit Dialogen enorm weiter. Eine gute Story lebt nämlich von den richtigen Verknüpfungen, damit die Freunde am Tisch auch wirklich gebannt zuhören. Egal, ob ihr noch fleißig am Lernen Deutsch B1 seid oder eure B2-Fähigkeiten auf das nächste Level bringen wollt. Mit Konnektoren wie je, desto oder unter der Bedingung, das bringt ihr Struktur und Emotionen in eure Erzählungen, sodass euer Deutsch absolut natürlich und fließend wirkt. Für diesen entspannten Feierabendwiebe starten wir jetzt eine neue Runde Deutsch lernen mit Dialogen B1 und B2. Schnappt euch ein Getränk, lehnt euch zurück und nutzt diese Shadowing Deutsch Session, um euren Redefluss zu trainieren.
Ich spreche jeden der 20 Sätze einmal ganz entspannt vor, lasse eine kurze Pause für euch zum lauten Nachsprechen und wiederhole den Satz direkt noch einmal, damit sich der Rhythmus perfekt einprägt. Los geht's! Endlich Feierabend. Der Tag heute im Büro war wirklich unglaublich anstrengend und voller Überraschungen. Endlich Feierabend. Der Tag heute im Büro war wirklich unglaublich anstrengend und voller Überraschungen. Ich habe mich riesig darauf gefreut, mich endlich mit euch in dieser gemütlichen Bar zu treffen. Ich habe mich riesig darauf gefreut, mich endlich mit euch in dieser gemütlichen Bar zu treffen. Stellt euch vor, mein Wecker hat heute Morgen nicht geklingelt, so dass ich total gestresst aufgewacht bin. Stellt euch vor, mein Wecker hat heute Morgen nicht geklingelt, so dass ich total gestresst aufgewacht bin. Nachdem ich die U-Bahn knapp verpasst hatte, musste ich die ganze Strecke zum Büro zu Fuß laufen. Nachdem ich die U-Bahn knapp verpasst hatte, musste ich die ganze Strecke zum Büro zu Fuß laufen. Obwohl ich mich extrem beeilt habe, bin ich trotzdem 10 Minuten zu spät zum wichtigen Meeting gekommen. Obwohl ich mich extrem beeilt habe, bin ich trotzdem 10 Minuten zu spät zum wichtigen Meeting gekommen. Glücklicherweise war der Chef noch gar nicht da, da er selbst im Stau stand. Glücklicherweise war der Chef noch gar nicht da, da er selbst im Stau stand. Je später der Nachmittag wurde, desto mehr Arbeit stapelte sich plötzlich auf meinem Schreibtisch. Je später der Nachmittag wurde, desto mehr Arbeit stapelte sich plötzlich auf meinem Schreibtisch. Ich wollte eigentlich früher gehen, wohingegen mein Kollege mich um Hilfe bei einer Präsentation bat. Ich wollte eigentlich früher gehen, wohingegen mein Kollege mich um Hilfe bei einer Präsentation bat. Wir haben die Aufgabe dann gemeinsam gelöst, so dass wir beide pünktlich das Büro verlassen konnten. Wir haben die Aufgabe dann gemeinsam gelöst, so dass wir beide pünktlich das Büro verlassen konnten. Was habt ihr eigentlich am vergangenen Wochenende Schönes gemacht? Habt ihr das gute Wetter ausgenutzt? Was habt ihr eigentlich am vergangenen Wochenende Schönes gemacht? Habt ihr das gute Wetter ausgenutzt? Ich bin am Samstag spontan an den See gefahren, um einfach mal komplett abzuschalten. Ich bin am Samstag spontan an den See gefahren, um einfach mal komplett abzuschalten. Der Ausflug war wunderschön, vorausgesetzt, dass man die vielen Mücken am Abend ignoriert. Der Ausflug war wunderschön, vorausgesetzt, dass man die vielen Mücken am Abend ignoriert. Nächstes Wochenende wollen wir grillen, unter der Bedingung, dass das Wetter sonnig und warm bleibt. Nächstes Wochenende wollen wir grillen, unter der Bedingung, dass das Wetter sonnig und warm bleibt. Entweder wir gehen morgen Abend zusammen ins Kino oder wir kochen gemütlich bei mir zu Hause. Entweder wir gehen morgen Abend zusammen ins Kino oder wir kochen gemütlich bei mir zu Hause. Ich habe mir fest vorgenommen, unter der Woche weniger auf mein Smartphone zu schauen. Ich habe mir fest vorgenommen, unter der Woche weniger auf mein Smartphone zu schauen. Man fühlt sich viel entspannter, solange man abends einfach mal ein gutes Buch liest. Man fühlt sich viel entspannter, solange man abends einfach mal ein gutes Buch liest. Ich trinke unter der Woche eigentlich keinen Alkohol, weshalb ich heute eine Apfelschorle bestelle. Ich trinke unter der Woche eigentlich keinen Alkohol, weshalb ich heute eine Apfelschorle bestelle. Zwar bin ich total müde, aber die lustigen Geschichten von euch spannen mich total an. Zwar bin ich total müde, aber die lustigen Geschichten von euch spannen mich total an. Lass uns doch schon mal die Karte anschauen, damit wir das Essen rechtzeitig bestellen können. Lass uns doch schon mal die Karte anschauen, damit wir das Essen rechtzeitig bestellen können. Es ist wirklich schön, dass wir trotz des stressigen Alltags immer wieder Zeit füreinander finden. Es ist wirklich schön,
dass wir trotz des stressigen Alltags immer wieder Zeit füreinander finden. Wahnsinn, wie schnell die Zeit vergeht. Das war unsere heutige Challenge hier beim German Podcast. Ich weiß aus eigener Erfahrung, wie überwältigend es sein kann, den Sprung von Deutsch B1 B2 zu schaffen. Manchmal hat man das Gefühl, festzustecken, aber glaub mir, jeder Schritt zählt. Genau deshalb ist Deutschlernen mit Dialogen so wertvoll, es bringt die Theorie direkt in dein echtes Leben. Egal, ob du noch am Anfang beim Lernen Deutsch B1 stehst oder schon mitten im B2-Alltag steckst, mach dir keinen Stress. Nutze diese Episode einfach regelmäßig für dein Shadowing-Deutsch-Training und sprich die Sätze laut mit. Mit der Methode Deutsch lernen mit Dialogen B1 und B2 wirst du merken, wie deine Satzverknüpfungen von Tag zu Tag natürlicher und flüssiger werden. Bleib einfach dran. Wenn dir diese Folge geholfen hat, dann lass uns unbedingt ein Like da. Teile das Video mit anderen Sprachbegeisterten und kommentiert unten. Was hat euch an dieser Episode besonders gefallen und was können wir in Zukunft noch tun, um die Lektionen noch nützlicher für euch zu machen? Euer Feedback hilft unserer Community unglaublich beim Wachsen. Bis zum nächsten Mal, eure Sophia.